Salut Pissameux! Heute sind wir lundi, une neue semaine qui anfängt. Oh ben, moi c'est déjà le retour so ein bisschen au travail, moitié télétravail, so, moitié bureau, hein. Oh, puis il faut bien recommencer un jour, gell? Nicht ewig Tempo geblieben, non. Überhaupt ist nichts Mordiges, gell? Das Weekend ist schön gewesen. Ich habe ihn erst live gemacht, haben wir gesehen, gell? Ich habe ihre Frotze nicht gesehen. Die tut mich ein bisschen kontrariert. Aber es macht nichts. In ein paar Wochen oder ein paar Monaten können wir uns vielleicht retrouver. So, dann machen wir ein Apéro, aber ein richtiger Apéro, hein? Das ist jetzt alle sie mit ihrer Frotze, gell? Ich bin gespannt. Ja, ja. Vendredi, samedi bin ich contrariert gewesen, gell? Heureusement qu'il y avait dimanche la fête des mères. Am Vendredi habe ich Koh-Lanta geschaut. Da bin ich wedig. Ah ja. Bon, une femme a gagné, c'est bien. Aber ich hab den Claude gewählt. Das ist der Beste gewesen. Und nein, die ganzen Schüler da. Die sind Trüge. Das sind Larnack. Und wir wurden verarscht mit so Dings. Und die sind pas mieux, gell? Hab ich The Voice geschaut. La plus belle voix de France. Bla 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 bla. Jo. Heute jetzt. Es ist auch wieder so Käse. Hop, j'aime bien les chanteurs, die sind so chanter. Und ich löte, es war irgendwie moitié löte, so Dings, hein. Ich hab kein andere Wahl. Sonst, hätte sie nicht mehr mitgebracht. Alors, bon, hop. Je vais en effort, gell, ça va faire des concessions. Dimanche, Fête de Mère. Ja, ist das schön gewesen. Mit der ganzen Familie. Bellmère, meine Mama und alle und meine Schwester. Und hop, der Hund ist schon dabei gewesen, hein. Und ja, da haben wir so schön nach da gehabt, haben wir gut getrunken, ein bisschen, toujours avec modération, gell? Und voilà, so ist der Tag rumgegangen am Dimanche. Entre-temps, wie die Info geschaut. Egal, wo es wieder an der Information, gell? Ich habe so eine Applikation auf dem Telefon, das heißt 20 Minuten, da schaue ich jetzt die Info drauf. Und da haben sie gesagt, die Politik, oh, jetzt ist gut, gell? Jetzt gibt's Krach. Immer von Krieg. Ja, komm. Erster Tour von der Election. Poppel sind dumme für alle. Der ist nichts, das ist ein Pfucht, das ist ein toller Allianz. Und jetzt im zweiten Tour machen sie Allianz. Mit jedem Käse. Bist du Ekolo? Hoppla, ich mache Allianz mit der Schüsse pour pas perdre. Ja, komm. Kannst du alle die Hase federn. Vous avoue, gell? La politique, c'est pas trop mon truc. Ich finde, es ist immer leer, sie versprechen immer Haufen Dings und nachher ist die Hälfte gar nicht gemacht. Hein? Ja, hopp, hein? Und wir sehen doch immer les chasseurs et les pêcheurs sont le roi des menteurs. Ça marche aussi pour les politiques, hein? Holte jetzt, gell? Und la politique, gell? Je vais nicht apporter Moos mit dem Robert, hein? Red dich so auf, du kriegst dich so rum, dass er Bremsspür in der Hose hat. Hoppla, und Germain kann nur wäschen. Merci. Je trouve pas normal, ist der Zoll da von den Ministern da. Ah non, mais écoutez, das ist exagéré, hein. Die sind ja bezahlt für nichts machen, Mensch. Da sehen sie aus, an der Tele sieht man so aus, da spielen sie alles auf Candy Crush oder so Dings. Ah ja, ich auf der Erde spiele nicht mit dem Candy Crush, hein, und verdienen so viel Geld. Sie hätten besser das Geld nehmen und im Personal Soignon eine Augmentation geben mit dem Geld, gell? Wegen noch muss ich schwören. Das so en France. Wie viele Minister haben wir denn? Ja, wir haben einen Minister für alles, hein? Stopp, es ist der einzige Pays, so viele Minister hat. Der Minister da, der Minister für das, für Sel, für Cabinet Papier, für Sel. Ah ja, il faut arrêter, hein? Das kostet alles Geld. Da müsst ihr noch zuerst supprimer. Und nicht fermer manche Boutiquen und manche Entreprises. Und dann sind die Leute, die Armen, in dem Chômage, gell? Nein, supprimer einfach quelques Ministres da. Ich weiß ja nicht. Encore un autre truc qui me révolte, gell? Die ganzen Leute im EHPAD. Die älteren Leute im EHPAD. Die haben sie jetzt so lang confiné gelassen. Manche, die sind nicht gestorben vom Covid. Die sind gestorben für von der Solitude. Die armen Leute. Nicht einmal jemand die Familie können sie sehen und nix. Ja, kann man die Chance arrêter, wenn unsere Gouvernement gescheit wird, wenn am Anfang hätte man nicht gewusst, so lange konfiniert die armen Leute, hein? Ich weiß ja nicht. Ja, ich muss mich wieder kalmieren, jetzt. Also die Futterstücke und die Arschisskassette. Doch, ich kann immer sagen, was man will, hein?
Und in ein paar Jahren, wenn wir wieder am Wahltermin, da tun sie wieder alle dasselbe wählen. Mais oui, Mouton. C'est Mouton? Ja, wir sind manche sind Pepperhofen. Ich kann nicht mehr sagen, was sie will, hein. Sie schießen alle in die Hose. Voilà pourquoi la politique, j'aime pas, gell. Mais bon, quand on va pas voter, ich sag nix. Alors, hop, il y a des communes, elles ont déjà leur maire, gell. Tant mieux. Et d'autres, il y a le deuxième tour. Alors, dans les petits pattes, là, so, dans les villages, on connaît tous le maire, hein, mais c'est dans les copains mit dem Maire, gell. Over in der Grandville, mit den Allianz, wie es da gibt. Oh, Jesus Gott, bon courage à vous, hein. Parce que, mon Dieu, c'est pas du joli, hein. Oh, Jesus Gott, c'est la parade des faux culs, hein. Là, sur ces belles paroles, je laisse l'antenne à mon collègue du journal de 13h. N'importe quoi, ja egal was, gell. Es ist der Wein vom Gast. Hoppla, bleibe gesund, mach es gut, wir sehen uns in der Woche wieder. Merci für Ihre ganzen Kommentare. Ihr seid de plus en plus nombreux sur meiner Page et ça me touche vraiment. Ihr seid alle lieb. Hoppla, mach es gut. Ciao, ciao. Und wenn ihr noch Questions habt, gell, vous pouvez m'écrire, je gebe euch Antwort. Ciao.